Schließe deine Augen und stelle dir vor, du betrittst einen wunderschönen Garten. Schon bei deinem ersten Schritt wird dir klar, dies ist kein gewöhnlicher Ort, sondern ein Garten voller Geheimnisse und mystischer Magie. Sofort fällt jegliche Anspannung von deinen Schultern und du singst in eine angenehme, tiefe Gelassenheit. Alle Sorgen und Gedanken verblassen in weiter Ferne, während du dich der Faszination des Augenblicks öffnest. Mit deinem nächsten Atemzug tauchst du ein in pure Harmonie, wärmende Liebe und pulsierende Energie. Dies ist der Garten der Libelle und ihre Energie wird dein Leben für immer verändern. Und so erlaube deinem Atem, dich nun in eine tiefe, wohltuende Entspannung zu führen. Beobachte seinen Fluss durch deinen Körper. Jedes Einatmen. Jedes Ausatmen. Du kommst ganz an, bei dir, in deinem wundervollen Körper, in deinem kraftvollen, immer für dich schlagenden Herzen und damit im Garten der Libelle. Öffne deinen Blick. Nicht den physischen, denn deine Augen dürfen sich nun, wenn noch nicht geschehen, ganz sanft schließen. Es ist dein innerer Blick, der sich nun öffnet und dich die Schönheit dieses Gartens erkunden lässt. Die zahlreichen bunten Blumen, die sich in der sanften Brise wiegen und einen wohltuenden Duft verbreiten. Das weiche Gras unter deinen Füßen, das mit jedem deiner Schritte leicht nachgibt. Die wärmende Sonne auf deiner Haut. Sie fühlt sich an wie eine liebevolle Umarmung. Du siehst verschiedene Gewässer, deren Ufer mit Schilf in den verschiedensten Grüntönen umgeben ist. Auf ihnen blühende Seerosen in den schönsten Farben. Rosa, weiße, gelbe Blüten, die sich majestätisch auf den Seerosenblättern erheben. Die Faszination dieses Gartens lässt dich noch tiefer in die Ruhe, noch tiefer in die Entspannung sinken. Du fühlst dich vollkommen wohl und geborgen in dieser zauberhaften Umgebung. Ein Lächeln legt sich auf dein Gesicht. Plötzlich schwebt vor dir eine Libelle in der Luft. Du siehst ihre filigranen Flügel. Sie reflektieren das Sonnenlicht in einem wunderschönen goldenen und bläulichen Farbton. Sie schwebt ganz still vor dir. Ihre großen Augen blicken dich sanftmütig an. Als würde sie dich begrüßen und willkommen heißen in ihrem Garten des Glücks. Die Libelle erscheint nicht zufällig auf deinem Weg, sondern sie ist hier, um dir eine Botschaft zu überbringen. Die Libelle steht für Wandel, für die Erkenntnis deiner wahren Natur, für Glück, Erfolg und innere Stärke. Und in diesem Moment ist es, als würde sich ein Band zwischen euch weben, dass dich ihre Stimme in deinem Herzen verstehen lässt. Eine Stimme voller Sanftmut und Liebe voller Präsenz. Sie flüstert dir zu, ihr zu folgen. Und gemeinsam setzt ihr den Weg durch den zauberhaften Garten fort. Deine Begleiterin, die Libelle, führt dich sanft entlang verwunschener Pfade. Ihre Flügel glitzern im Sonnenlicht und ihre leise, sanfte Stimme, die du nur mit deinem Herzen hören kannst, durchdringt dich wie ein warmer, liebevoller Strom. Sie flüstert von den Wundern, die in deinem Inneren darauf warten, entdeckt zu werden. Davon, dass deine tiefsten Wünsche und Träume nicht nur möglich, sondern auch zum Greifen nahe sind. Gib deinen Träumen Raum, haucht sie sanft und lass sie erblühen, so wie die Blumen dieses Gartens. Alles, was du in deinem Herzen trägst, kann Wirklichkeit werden, wenn du an die Kraft glaubst, die in dir wohnt. Du spürst, wie sich ihre Worte in dir niederlassen und eine Wärme in dir entfachen, die sich mit jedem Atemzug ausdehnt und alle deine Zweifel sanft löst. Vertraue deiner inneren Stimme, spricht die Libelle weiter. Denn sie kennt deinen Weg besser als jeder andere. Sie ist weise und geduldig. Und wenn du ihr folgst, wird sie dich zu der Erfüllung deiner Träume führen. Denn deine Träume sind keine Illusionen, sondern eine Einladung, dein eigenes Selbst immer tiefer zu erfahren und zu erkennen, dass alles möglich ist. Eine Welle der Zuversicht durchströmt dich, als die Libelle dich weiter durch den Garten begleitet. Mit jedem Schritt fühlst du, wie du dich immer leichter fühlst. Als würde alle schwere, vergangene Sorgen einfach von dir abfallen und im Boden versinken. Die Welt um dich herum wirkt so verzaubert. Jeder Grasheim, jede Blume strahlt in pulsierender Lebendigkeit und erinnert dich daran, wie lebendig du selbst bist. Während du dich tiefer in den Garten begibst, bleibt die Libelle deine Stille und doch kraftvolle Begleiterin. Sie scheint dich ganz genau zu kennen, deine tiefsten Sehnsüchte und die verborgenen Wünsche in deinem Herzen. Während sie weiter vor dir schwebt, spricht die Energie der Libelle eine unbeschreibliche Kraft in dir an. Eine Kraft, die bisher vielleicht schlummerte und nur darauf wartet, von dir erweckt zu werden. Die Libelle führt dich zu einem stillen, klaren See. Das Wasser ist glatt wie ein Spiegel und reflektiert die Farben des Himmels. Die Libelle schwebt über dem Wasser und lädt dich ein, dich niederzulassen, um die Ruhe dieses Ortes zu genießen. Du schließt die Augen und atmest tief ein. Die Luft ist erfüllt von einem sanften Hauch wilder Blumen und der zarten Frische des Wassers. Alles in dir wird noch friedlicher, noch stiller. Du spürst vollkommene Ruhe und Gelassenheit. In dieser Ruhe lauschst du der uralten Botschaft der Libelle nicht mit den Ohren, sondern mit deinem Herzen. In dir liegt die Fähigkeit, deinen tiefsten Wünschen zu folgen und ihnen Leben zu schenken. Lass zu, dass die Energie der Verwandlung dich führt und alle Zweifel von dir abfallen. Die Libelle erzählt dir von ihrer eigenen Fähigkeit, sich zu verwandeln. Von der Zeit, die sie im Wasser verbrachte, bis sie sich erhob, um das Leben aus der Luft zu genießen. Sie ist das Symbol dafür, dass jeder Wandel möglich ist. Und dass selbst tief verwurzelte Wünsche und Visionen eines Tages aufsteigen und sichtbar werden. Folge deinem inneren Licht, flüstert die Libelle sanft. Deine Träume sind der Ausdruck deiner wahren Natur. Habe Mut, sie zu leben. Langsam schwebt die Libelle auf dich zu und lässt sich vor dir nieder. Du spürst, wie ihre kraftvolle Energie auf dich übergeht. Eine Mischung aus Sanftmut und unerschüttlicher Stärke. Ich bin hier, um dir den Weg zur Erfüllung deiner Träume zu zeigen. Um dir zu helfen, Hindernisse mit Leichtigkeit zu überwinden, Zweifel aufzulösen und voller Zuversicht an deine inneren Visionen zu glauben. Mit diesen Worten lädt dich die Libelle ein, tief durchzuatmen und dir vorzustellen, wie ihre Energie nun in dir verankert wird. Ein Licht, das mit jedem Atemzug wächst und dich erfüllt. Du spürst, dass der Schlüssel zu deinem Glück und zu deiner inneren Erfüllung in dir selbst liegt. Dass die Kraft der Verwandlung und der Erfüllung tief in deinem Wesen ruht. Nimm dir die Freiheit zu träumen, sprich die Libelle weiter und vertraue darauf, dass all deine Wünsche Wirklichkeit werden, so mühelos und leicht, wie ich durch die Lüfte gleite. Mit diesen Worten spürst du, wie sich die kraftvolle Energie der Libelle auf dich überträgt. Eine Energie, die alle Wünsche wahr werden lässt, indem sie die Grenzen des Möglichen sprengt. Die Botschaft der Libelle hallt in dir nach, wie ein sanftes, leises, aber starkes Flüstern. In mir liegt die Fähigkeit, meine tiefsten Wünsche zu erkennen und ihnen mit Mut und Hingabe Leben zu schenken. Ich lasse die Kraft der Verwandlung in mich fließen und lasse sanft alle Zweifel los. Wie die Libelle, die das Wasser verlässt, um die Freiheit des Himmels zu genießen, weiß ich, dass Veränderung möglich ist. Jeder meiner Träume wird aufsteigen und Gestalt annehmen. Ich folge meinem inneren Licht und vertraue darauf, dass meine Träume Ausdruck meiner wahren Natur sind. Mit Klarheit und Mut erlaube ich ihnen, sich zu entfalten. Ich gebe mir die Freiheit zu träumen und lasse mein Herz die Richtung bestimmen. Leicht und frei wie die Libelle vertraue ich darauf, dass meine Wünsche Wirklichkeit werden. Ich verankere die kraftvolle Energie der Libelle in mir, lasse sie in mir leuchten und fühle, wie sie mich daran erinnert, dass alles möglich ist. Ich bin bereit, mich dem Fluss des Lebens hinzugeben. Mit offenem Herzen lasse ich altes los und heiße das Neue willkommen. In mir pulsiert die Kraft, meine Träume wahr werden zu lassen. Voller Vertrauen gebe ich meinen Visionen Raum. Ich verwandle meine Zweifel in Mut und schenke jedem kleinen Schritt Bedeutung. Jeder Schritt führt mich näher zu meinem Ziel. Meine Träume sind ein kostbares Geschenk. Ich lasse sie ein und erlaube mir, sie voller Freude zu empfangen. Wie die Libelle, die leicht durch die Lüfte gleitet, folge ich frei und voller Vertrauen dem Ruf meiner Seele. Ich spüre die Energie der Verwandlung in mir. Mein wahres Selbst strahlt leuchtend nach außen. Ich gehe den Weg meines Herzens und spüre die Gewissheit in mir, dass ich alles, was ich brauche, bereits in mir trage. Die Libelle schenkt mir ihre inspirierende Kraft. Mit ihrem Mut wage ich es, groß zu träumen und Neues zu erschaffen. Ich fühle Freiheit in mir. Mein inneres Licht leuchtet mir den Weg. Meine Wünsche sind lebendig und kraftvoll, voller Hingabe öffne ich mich, sie in meinem Leben willkommen zu heißen. Die Libelle schwebt noch einmal sanft um dich herum, als wollte sie sich verabschieden. Doch die Energie die sie dir überbracht hat, bleibt tief in dir verwurzelt. Ein inneres Strahlen erfüllt dich und du weißt, dass du an diesem Ort des Friedens, der tief in dir liegt, immer wieder Kraft und Zuversicht für die Verwirklichung deiner Träume schöpfen kannst. Atme langsam tief ein- und aus. Spüre die Leichtigkeit und Stärke der Libellen-Energie, die jetzt in deinem Herzen ruht. Deine Gedanken kehren allmählich zurück in die Gegenwart. Doch die Erinnerungen bleiben an diesem magischen Garten bleiben lebendig in dir. Wenn dir diese Meditation gefallen hat, freue ich mich über dein Like, ein paar schöne Worte in den Kommentaren und dein Abo. vielen Dank. Bis zum nächsten Mal. Deine Carmen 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 Deine Carmen